Das fröhliche Jahr, erschienen im Gondrom Verlag. Wir gehen in die Schule, von Margarete Seemann. Die Höschen ausgebürstet, die Flügel glatt und fein, so wandern sie zur Schule, die Käferkinderlein. Es steht die Rechenübung, die man geschrieben hat, mit rosa Blumentinte auf einem grünen Blatt. Und in dem Frühstückskörbchen, das niemals eins vergisst, da krabbeln 7 Läuschen, die man zur Pause isst. In der Schulnachricht für Mäuschen müssen 7 Kästchen sein und in jedem stehen Noten, Mäuse grau und dünn und klein. Eine für geschwind und leise und für Katzenkunde 2. Für Verträglichkeit und Ordnung steht das Kästchen Nummer 3. Dann für Nagen und für Riechen, für das Klettern und zum Schluss 1 für Hungern, weil ein Mäuschen schon als Kind es lernen muss. Das Eichhornkind hat Unterricht von 7 bis 9:30 und muss noch jeden Nachmittag zur Kletterstunde gehen. Es pflegt sein Pelzchen, knurrt und springt, lernt sparen und lernt jagen. Den bösen Marder und den Fuchs kennt es schon nach 2 Tagen. Und weiß es auch ein Nest zu bauen, so ist es ausgelernt. Und dann zeigt noch Herr Rotpelz, wie im Park man um ein Nüsschen betteln kann. Weil das Spätzlein in der Schule faul und ungehorsam ist, wetzt und schwätzt und was er hörte, immer gleich vergisst. Und nur essen will statt lernen. Und die strenge Spatzenmutter schon daheim mit Stock und Rute bei dem Schüsselchen voll Futter. Und es darf nur Körner schlucken, wenn Herr Lehrer Piep geschrieben, dass das Tschieperle es heute nicht so arg wie sonst getrieben. Schnecklein möchte weise werden, will in viele Schulen gehen. Deshalb kannst du immer eines auf der Straße wandern sehen. Lernt vom Busch und lernt vom Gräslein, hat den Alten abgeschaut, wie man jedes Jahr das Häuschen um ein Ringlein größer baut. Hat nicht Angst und hat nicht Eile, denn im Schneckenlesebuch steht von langsam und von Weile ein 2 Seiten langer Spruch. In der Fischchenschule sieht es doch ein wenig seltsam aus. Keine Tafeln, keine Bänke und von Glas das ganze Haus. Keine Bilder, keine Hefte, keine Tinte, alles fort. Und so schrecklich still im Häuschen, niemand singt und spricht ein Wort. Flossen schlagen, Wasser schlucken, Kiemendeckel auf und zu. Immer üben, nichts als üben. Armes kleines Fischlein, du. Es stehen mit roter Tinte im Bienen-ABC 3 Buchstaben gezeichnet. Das F, das S, das P. Sie sind wie kleine Orden, denn jedes Bienchen liebt F, S und P, weil ohne sie es gar kein Bienchen gibt. Willst wissen, wie sie heißen? Hör und vergiss es nicht. Sie heißen Fleiß und Sparsamkeit. Der dritte, der heißt Pflicht. Als die Blumen längst schon schliefen, hat das Maulwurfkind bei Nacht sich mit Schaufel und mit Pelzrock für die Schule recht gemacht. 7 Treppen muss er steigen, bis es unterm Gartenbeet bei den Maulwurfkameraden in der finsteren Klasse steht. Hol sich ihre Regenwürmer, Mäuse oder Engerling, knurrt der Lehrer. Aber wehe, wer mit Wurzeln knabbern ging. Was soll der Star zur Schule gehen? Er hat es doch daheim so schön. Ein Kästchen, festgebaut und schwer, so fein wohnt keiner sonst wie er. Ein Dach ist drauf, ein Bänklein dran, ein rundes Fenster aufgetan, das Haus ist trocken und bequem und ungeheuer angenehm. Wär nicht die Schule im Kirchenbaum, ich glaub, das Sterlein ginge kaum. Dort lernt es, wie man Bärlein raube und Schnecken aus der Wiese klaut. Die Fröscheschule liegt beim Teich, denn jedes Kind kann schwimmen. Im Stundenplan steht 8 bis 9 Gesang mit lauten Stimmen. Herr Grünrock hat es gar nicht leicht. Er weiß, wenn man ein Mücklein hört, wird ihm der schönste Unterricht ganz sicherlich zerstört.
Dann quakt und springt die ganze Schar, hüpft balgend um den Schatz, turnt nachher, als wär nichts geschehen, zurück auf ihren Platz. Die Spatzen schimpfen Tag und Nacht. Der Storch hat's gut, der Storch hat's fein. Die Storchenkinder müssen nie zum Lehrer in die Schule hinein. Ach, sei nicht neidisch, denk einmal, ist denn der Schorsch-Storch wie du so klein? Für jedes Kind ein Wagenrad. Was soll das für ein Schulhaus sein? Und Vater Storch und Mutter Storch sind strenger als Herr Piep es war. Ein Störchlein, das nicht fliegen könnt, müsst untergehen im Meer.